Vertraut mit der Nacht Es machten sich vertraut die Nacht und ich. Im Regen ging ich, kam mit ihm zurück, Ließ hinter mir das letzte Straßenlicht. Die traurigste der Straßen traf mein Blick. Vor Wachmann, den ich traf auf seinem Gang, Senkt ich die Augen, erklären wollte ich nichts. Ich stand und unterbrach der dritte Klang, Als aus der Ferne ein erstickter Schrei Von einer andern Straße zu mir drang. Ob sehnend, Abschied nehmend, Ich war nicht gemeint, Und eine Uhr erleuchtend aus dem Himmelslicht Verkündete, Die Zeit kann niemals richtig sein. Doch eine falsche Zeit, Die gibt es nicht. Es machten sich vertraut, Die Nacht und ich.